Ja, moin moin Pyros und herzlich willkommen zum allerersten Unboxing im Jahre 2024. Ja, das erste Unboxing für dieses Jahr, meine erste Bestellung. Ist keine Riesenbestellung, aber es sind verdammt schöne Sachen mit drin, sagen wir es mal so. Sachen, die man vielleicht auch nicht mehr so einfach findet. Ja, bestellt habe ich bei lagerfeuerwerksverkauf.de. Ist ein relativ junger Shop, aber ein verdammt guter Shop. Ja, ich werde euch den Shop auf jeden Fall in der Videobeschreibung verlinken. Und dann würde ich sagen, fackeln wir nicht lange rum. Fangen wir an mit den Artikeln. Und zwar habe ich mir bestellt einmal von Lone Star die Knisterteufel in der Dreierschachtel, goldene, grüne und rote Sterne. Ist ja nun mittlerweile schon fast ein Klassiker. Top-Teile kann man sich immer wieder gönnen. Dann einmal die Lone Star Knisterteufel Pink, Blau und Rot mit Crackling. Ebenfalls Top-Teile. Dann haben wir hier von Catan Fuhrwerk die Wonder Tales. Da ist die Meinung gespalten. Ich habe die selber noch nie gezündet. Allerdings sagen die einen, das sind Feuertöpfe, was auf dem Bild auch so sein könnte. Andere sagen wiederum, es sind Bombenrohre, was allerdings auch sein könnte, weil wenn man sich die anschaut, sieht es aus wie ein 30 mm Bombenrohr. Ich bin gespannt auf die Teile, was das nun für welche sind, ob das nun Feuertöpfe oder Bombenrohre sind. NEM haben die Teile 23,5 Gramm. Irgendwo hier stand es doch auch 22,5 sogar nur. Da oben steht's. Fokus, ja, da 22,5 Gramm. Wie gesagt, von Catan. 4 Stück in der Packung, kosten ungefähr 10 Euro. Kann man machen. Ja, dann habe ich mir ein Schnäppchen eingepackt. Und zwar haben wir hier so einen richtig schönen 10er Strauß Raketen von Bröckhoff. Fireshow Atlantis 1 bis 5. 5 verschiedene Effekte. Von jeder sind hier 2 Stück mit drin. Für unschlagbare 6,90 Euro. Also 69 Cent pro Rakete. Die großen haben 19,5. Dann ist da eine Zwischengröße mit 18 Gramm NEM und eine kleinere mit 15. Also sind schon ordentliche Zerlegerraketen. Kann man wirklich gut machen. Und ich hatte noch nie Bröckhoff-Raketen. Und für 6,90 Euro, ich meine, was will man da verkehrt machen? So, dann habe ich mir einmal bestellt die Condor Feuervögel von Funke. Zweimal die Funke Goldfontänen gehören für mich immer dazu. Echt mega geile Goldfontänen. Absolut wunderschön. Sind immer wieder dabei. Einmal die Funke Höllenfeuer. Sehr geile Pfeif- und Crackling-Fontänen mit Bengal-Vorbrenner. Dann haben wir hier dreimal die Fast and Loud Balls von Catan. Crackling Balls mit 15 Gramm pro Stück. Übrigens sehr günstig in dem Shop für, ich glaube, 2,70 Euro die Packung. Also da kann man nicht meckern. Dann hat sich der Zündemeister hier so ein kleines Sortiment ausgesucht mit so einem Pyro-Panzer hier und ein Formel-1-Wagen. Quick and Slow von Vulkan. Vulkan Feuerwerk. Von denen ist dieses Sortiment. Dann sind jetzt eigentlich nur noch Batterien und Raketen. Ja, wohl ein paar Böller sind da noch, aber fangen wir einfach mal mit denen an. Hier die King of Blue von Catan. 300 Gramm NEM, 25 Schuss und ich glaube 20 mm Kaliber für 18 Euro. Ich denke mal, da kann man echt nicht meckern, wenn man bedenkt, dass die Agente 13 Schüsse schon 17, 18 Euro kosten, hat man hier 25 Schuss für 18 Euro. Da ist man gut bedient auf jeden Fall.
So, dann der nächste Batzen. Und zwar die Pyromax Fahrrad. 16 Schuss, 26 mm Kaliber, 45 Meter Effekthöhe und eine NEM von, wo stand es? Da hinten stand es 183 Gramm. 183 Gramm. Das ist ganz anständig. Dann von Jorge, die Gulliver. Auch eine 16 Schuss Batterie, 26 mm, mit einer NEM von 100, wo haben wir es jetzt? Da haben wir es, 160 Gramm. 160 Gramm NEC. Auch 20, ich glaube, nee, 26 hatte ich ja gerade vorgelegt. 26er Kaliber, verschiedene Effekte, Crackling, Brokat, Blinker und so weiter. Also verschiedenste Effekte in einer Batterie. Ich glaube, für die habe ich 8 oder 9 Euro bezahlt, wenn ich mich nicht irre. Die war nicht teuer. Also die kann man sich gut mitnehmen. Dann habe ich mir von Magnum Fuhrwerk aus der Wicked-Serie ein Set mitbestellt. Das war ein 5er-Set mit 5x10 Schuss Batterien. Haben wir hier einmal die Magnum Wicked Bang. 10 Schuss, eine NEC von 63 Gramm. Wie gesagt, ist ein Batteriesortiment. Davon gibt es dann auch noch einmal die MAD mit derselben NEM, selbe Schusszahl. Ich glaube 20 oder 18 mm Kaliber. Na, 18 würde ich eher sagen. Steht nicht drauf, aber würde ich jetzt so schätzen. Dann einmal die Fix. Einmal die Push. Einmal die Boost. So, das sind die 5 Batterien. Das ganze Set hat, glaube ich, 34,95 gekostet. Also 35 Euro, 7 Euro pro Batterie. Ich denke, das kann man machen. Dafür hat man da auch, glaube ich, ganz gute Qualität. Mit Magnum Fuhrwerk macht man eigentlich nichts verkehrt. Ja, dann würde ich sagen, kommen wir eigentlich schon zum Highlight der Bestellung. Und zwar habe ich im Shop gefunden die Funke Hydra Raketen. Sortenrein in der 10er Schachtel. Man kennt sie, ne? Hydra Raketen von Funke. Und zwar gibt es die in anderen Shops teilweise auch noch. Da kosten sie aber 34. Bei Feuerwerks Lagerverkauf kosten die 29. Und deswegen, da sie auch natürlich selten zu bekommen sind, habe ich natürlich zugeschlagen. Aber für den Preis hätte ich so oder so zugeschlagen. Dann ebenfalls sortenrein die Draco-Rakete. Ebenfalls 10 Stück sortenreine Raketen von Funke. Top-Qualität Draco-Rakete. Der Effekt bei dieser Rakete ist Silbercracker Schweifaufstieg zu Silbercracker Bouquet mit roten Dahliensternen. Und bei den davor, die Hydra Rakete, ist es Goldschweifaufstieg zu Goldregen mit blauen Spitzen. Also wirklich edle Raketen, top. Und muss man einfach mitnehmen. Und bei dem Preis sowieso. Dann als drittes, ebenfalls sortenrein von Funke, die Taurus Rakete. Ebenfalls wieder 10 Stück in der Verpackung. Ja, in Top Funke Qualität. Kann man nicht meckern. Alle diese Sorten kosten 29 Euro. Diese Sorte hat den Effekt Grünblinker Schweifaufstieg zu violetter Dahlie mit grünen Blinksternbouquet. Auch sehr edler Effekt. Und als letztes haben wir die Sternflockenraketen von Funke. Ebenfalls 10 Stück in der Verpackung. Alle diese Raketensets haben volle NEM von 200 Gramm, also Maximum 20 Gramm pro Rakete. Ja, hier haben wir 5 verschiedene Effekte, jeweils zweimal, wie man es von Funke gewohnt ist, Top-Qualität. Ja, das sind die Funke-Raketen, die ich dort finden konnte.
und definitiv mitgenommen habe. Wäre schön doof, wenn nicht. Und als letztes habe ich mir dann noch einen schönen Schinken Fire Event Deböller mitgenommen. Auch den gab es da, ich glaube, für 45 Euro. Charge 21 mit einer NEM von 288 Gramm auf dem ganzen Schinken. Ja, das war es auch schon mit der Bestellung. Ich sage ja, es ist nicht viel, aber es sind halt auch größere Sachen bei. Und eben halt die Funke-Raketen, da musste ich einfach zuschlagen. Ja, der Shop heißt lagerfeuerwerksverkauf.de. Den Link packe ich euch in die Videobeschreibung. Top-Preise, Top-Abwicklung, hat alles super geklappt. Alles heil, vernünftig angekommen. Ja, mehr geht nicht. Genau, also kann ich nur empfehlen den Shop. Schaut da gerne mal rein. Und dann würde ich sagen, war es das mit dem Unboxing. Über ein Like und Abo würde ich mich freuen. Und dann haut rein, Pyros. Bis zum nächsten Video. Und ciao.